Hallo miteinander, Aslak, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play together mit Thiago Minecraft Skyblock. Ja, hallo miteinander, ich bin der Thiago da, Minecraft Let's Play Skyblock mit dem Green Ray X5. Ja, das ist unsere voll professionelle Begrüßung gewesen. Ich hoffe, ihr findet sie auch so toll wie wir. Ja, und wir haben da ordentlich Cobblestone gefarmt und noch ein bisschen umgebaut und so muss sein mit so viel Farmen. Und alles ein bisschen abgefarmt, da Bäume und so, wie man sieht. Kaktus sind auch schon gewachsen, Richard. Und das ist das Produkt. Hast du ein bisschen Holz geklaut oder so? Nein. Ah, doch, ganz wenig. Ja, okay, egal. Soll ich mal die Kaktus da kaputt machen? Gut. Hä? Hast du zu? Egal. Wo ich mit Ja, die? Ich kann ein paar. Da rein. Ey, was machen wir mit all diesen Setzlingen? Wir könnten das eine riesen Farm bauen oder so. Ja, wir könnten. Ah ja. Ja, aber was wir auch noch machen könnten, ist so Chests mit pflanzlichen Oh mein Sachen. Ja voll, und schaut euch das Zeug an, Mann. Hast du gesehen, wie viele Monsters die drin hat? Wie viele Monsters? Ja, toll, schlussendlich liegen dort nur so zwei Zombie-Fleischdinger. Ja, da ist Okay, so, wir müssen sie alle gehen killen. Schau, jetzt Oh. schlagen sie die Tür ein, verdammt. Nein, die gehen alle runter. Das ist aber geil. Okay, das ist Ah. definitiv nicht geil. Oh fuck! Ja, fuck. Holy fuck! Und jetzt tun wir voll Kommentar lesen, oder ich? Moment. Oh mein Gott. Mach. Ah Mann, es ist nicht mehr da oben. Aber eben, jetzt, wenn wir mit so viel Cobblestone gefarmt haben, dann können wir jetzt so ein bisschen eine Monster Farm Plattform bauen oder da ein bisschen ausweiten und da ein bisschen, ja, ein bisschen grösser machen. Schon easy, oder? Als Lack. Was? Eben, machen wir einfach da den ein bisschen grösser. Ja. Hey, nee, jetzt hat es schon wieder neue Spinnen gegeben, in der Zeit, wo ich da Steigen habe. Hey, aber ich hätte voll die Idee für Monsterfallen. Nicht wie die, die ich gemacht habe, aber so ähnlich. Da müssen wir Also, es unbedingt ist auch mal zeigen, Dini. Ja, also. Fuck, hey, holy. What the fuck? Hey, ich mach nochmal Werbung für mich, okay? Ja, mach. Ich weiss nicht, ob das Video zu dieser Zeit schon hochgeladen ist oder so, aber ich mache eine Slideshow mit weiss auch nicht wem von unserer Welt in Skyblock. Ich habe das Und Gefühl ja. bei mir. Ah, nein, jetzt nicht. Ja. Ja. Könnt ihr dann gerne schauen gehen. Ja, das ist Okay. okay. Geil. Ich bin auch schon, ja, in dieser Welt gewesen, wahrscheinlich. Also ich weiß nicht, ob da zu dem Zeitpunkt, wo das Video hochgeladen wird, noch zutrifft, aber im Moment schon. Und übrigens, was ich noch nicht können sagen, ich habe 50 Abonnenten! Yay! Ui. Ja, merci. Also, ihr habt es sicher schon mitbekommen, es ist nämlich schon gepostet und alles, aber ja, nur mal zum Sagen, dass ihr es auch noch Ja, live gehört. In dieser Zeit wird schon lang, lang, lang. In dieser Zeit habe ich schon 60 oder Nein, 100. so. Ja, mindestens. Ja, Mann. Klar. Also, ich finde den Kommentar nicht, aber jemand hat gesagt, dass ich nicht so viele Sachen machen soll und ihr der Green Ray, weil er ja am Aufnehmen ist. Oh yeah. Und was mache ich? Cobblestone Farmen. Nein. Yeah. Ja, nein, das Gleiche. Schau, also ich baue jetzt zum Beispiel da an der. Komm doch da auch ein bisschen weiterbauen, dann sind wir schneller. Moment, ich habe wieder Cobblestone-Zeug da kaputt gemacht. Ja, easy, Mann. Dann machst du es wieder ganz. Hey, wenn wir einen Rand ringsum würden bauen, also mal so theoretisch ganz schlaue Überlegung, dann würden die Monster nicht runterfallen. Hä? Wenn wir einen Rand um die Plattform bauen, also so eine Erhöhung, dann würden Aber sie nicht schau, runterfallen. Warte, ich hab voll die Idee gehabt, Mann. So richtig voll die Idee. Ja, Schau, ich voll. tu es mal mit Miniatur zeigen. Okay. Ja, okay, das geht zwar nicht so gut, aber schau, da. Da ist so voll hoch und alles. Aha. So Ja, voll Logo. zwei Blöcke. Und Und du bist runtergefallen. fuck! Du bist runtergefallen. Das ist nicht gesund. Nein, überhaupt nicht. Nein, ich meine, ich habe verdammt viel Zeug dabei gehabt. Ah, Alter. Hast du die ganzen Steine? Nein, etwa zwei Stacks oder so haben wir verloren. Verdammt. Oh nein. Shit, ey. Aber ja, wie Ah. gesagt, also, da haben wir so voll so zwei Stufen. Auf der ersten spawnen Viecher, der zweite ist Wasser. Und die Plattform, die wir jetzt haben, die geht die Viecher drauf. Also Und müssen wir ja, weit runter eine zweite Plattform bauen, wenn ich da richtig verstehe, oder? Ja. Soll ich die mal machen? Ja. Aber wir müssen die richtige Höhe haben, gell? Ah ja, stimmt. Ja, da schießt uns richtig an. Jetzt haben wir wieder zwei Stacks weniger von. Aber ja, wir haben eben noch etwa fünf oder so, keine Ahnung. 1, 2, 3, 4, 5 und 4 30 dazu. Ja, und ich habe noch zwei jetzt, also nicht im Ganzen, aber. Und ich habe irgendwie geschafft, unsere Steinfarm kaputt zu machen. Jupp, ich habe es kaputt gemacht. Was? Ich weiß auch nicht, wie. Da geht's nicht. Da Ist geht, aber so. Da geht gar nicht. Hey, vorher hat sie doch perfekt funktioniert. Ich mache da mal zwei breit, weil ich fliege da. Also nein, ich fliege nicht direkt ab, aber es ist immer so ein bisschen riskant. Und es schneit, wir könnten wieder ein bisschen Schnee gehen farmen. Oder wir könnten jetzt Schneegolems machen. Wieso haben wir noch nie darüber nachgedacht? Wir haben keinen Kürbis. Ah, Aber fuck. wir haben ja Samen. Wieso pflanzen wir das Zeug nicht an? Wir haben ja vor allem, wir haben Erde haben wir auch genug. Wo haben wir die? Weil wir noch keine Farm haben und Ja, schau keine das an, wir haben 26 Seeds oder noch mehr und Schon? Wie viel? Keine Ahnung, irgendetwas, ja, und es hat, glaube ich, in dieser Kiste auch noch. Oder auch nicht, egal. Was sind unsere Seeds? Also, nein, Setzling meine ich. Ah, Melonenkürbis, also. Das hat drei. Yes, Ja, voll, Mann. Ich brauche eine Schaufel. Tun wir den Schnee ein bisschen abdingseln, gell? Ich baue in der Zeit Ding. Monster Fallen. Monster-Ding. Gut, ja. Das ist eine gute Idee. Nimm mal ganz viel Zeug mit, damit ich auf jeden Fall mit vielen Sachen stirb. Ja. Und Immer ganz wichtig. Ja, vor allem bei Skyblock, da, wenn ihr es auch spielt, solltet ihr auch immer beachten. Immer beachten, dass ihr das Wichtigste dabei habt. Vor allem Eimer und Sachen, die ihr nur einmal habt. Und alles dort immer mitnehmen, wenn ihr etwas Riskantes macht. Ja, das ist das Beste. Oh fuck, auf was für eine Höhe müssen wir jetzt genau gehen? Ja, ich weiß nicht. Also ich habe es ja vorher bei eurer Monsterfarm abgemessen, aber ich weiß nicht. Ja. Probieren wir es aus! Ach egal, also was wollen wir? Wollen wir EXP, was uns sowieso einen Scheiß bringt, oder wollen wir einfach, dass die Viecher Wir wollen am einfach Boden die gehen und Items. sterben? Mehr nicht. Ja, also dann mach Also ich so verdammt hoch. Ja, wieder auf sicher, hä? Wow. Das ist nur hoch. Ja, ich glaube, ich mache nichts Grosses und ich glaube, ich verhindere, dass Kack Endermen spawnen. Es hat gerade voll gelegt vorher irgendwie. Du bist so voll in der Luft rumgeschäft und so. Aber ja. Hey, wir könnten all den Schnee hier abbauen. Weißt du, wie viel wird da geben? Viel. Oh. Was? Ich habe dort schön Wasser hin, da, damit ich. Oh. Fuck, Hä? wie komme ich da rauf? Es zeigt voll nicht richtig an, was läuft. Hä? Stehst du auf den Stein oben? Ja. Bei mir hat es gar keinen Stein dort. Irgendetwas. Ja. Dann musst du dich nicht wundern, wenn der Server jetzt irgendwie abstellt. Ich sehe, wie du etwas abbaust, aber ich sehe den Stein nicht. Ich komme auch mal schauen. Okay, das ist eigentlich nicht so sinnvoll. Nein, das ist überhaupt nicht sinnvoll. Wenn, dann mit Wasser, weil genau das hat jetzt gebraucht. Ja, aber. Aha. Ja, das stimmt. Vor allem, wenn du Wasser würdest oben runterlassen, dann würde ich auch wieder hochkommen, oder? Aber Ja, hast du kein aber mitgenommen? leider. Ja, klar. Nein, Ah, was klar gewesen. Klar gewesen. Das nehme ich jetzt als Beleidigung. Nein, das ist so eine Art Bemerkung. Green Ray X5 Bemerkung. Eben Beleidigung. Bemerkung. Beleidigung. Bemerkung. Beleidigung. Schreibt doch in den Kommentaren, ob das eine Beleidigung oder nicht. Nein. Aber das ist scheiße. Wenn ihr gegen mich sind, dann sind ihr auch gegen Ausländer. Dann sind ihr auch Rassisten. Wie viel kann Wasser fließen? Ist doch 8 gewesen. Ja, ich glaube schon. Hey, Und irgendwie. wie viele Stacks haben wir verloren? Nein, da haben wir nicht so viel, nur irgendwie ein paar Stacks. Also nein, nur ein paar Steine, keine Ahnung. Aber irgendwie funktioniert meine Shift-Taste nicht richtig. Oder ich weiß auch nicht, irgendwie, ich bin komplett auf Shift gewesen, die ganze Zeit. 100 Pro. Oder der Server legt einfach zu fest. Das ist schon die. Oder wäre auch noch eine Variante. Ja. Aber ich glaube, die Plattform ist langsam genug gross. Was machst du jetzt Ja, nein, genau? das ist. Jetzt machst ja du wieder das Riskante, oder meine ich da nur? Oh fuck, ja. Vielleicht müssen wir es beide machen. Vielleicht sollte ich irgendwie dazu kommen, aber für das bräuchte ich. Kannst du nicht irgendwie Wasser? Nein, aber ich kann da alles abbauen bis runter und dann könntest du. Oder ich komme einfach nochmal schauen mit Stein. Hast du genug Nein, Stein? nein. Wie viele Steine hast du dabei? Jetzt dann ein Steak, wenn das alles abbaut. Das ist aber hure riskant, wenn ich Ding nehme. Ja, aber dann können wir wieder runtergehen. Eben, Und aber wenn ich den Eimer platzieren. mitnehme, ist es halt schon ein bisschen scheiße. Oder wir nehmen einen Chest mit. Haben wir keine übrige Chest. Aber wir können ja Egal, so ich habe jetzt den Eimer dabei. Moment. Aber wenn wir den Eimer verlieren, können wir eigentlich so gut wie uns Let's Play neu anfangen. Ich würde mal sagen, dann haben wir so recht drauf zu cheaten. Hey, warte. Warte. Nein, du müsstest. Oh, egal. Eben, würde ich sagen. Mir egal als etwas anderes. Sieht super geil aus, aber eigentlich nicht, aber. Ja, Doch, Eis geht kaputt. Das verstehe ich nicht. Seit wann geht Eis kaputt, wenn man es kaputt macht? Ey, was scheiße wäre, wenn das Wasser gefriert, während du am Hochkommen bist. Ja, das ist mir schon oft passiert. Ich glaube, du musst einen Block oben dran setzen, dann gefriert es nie. Ja, dann gefriert es nie. Hey, wie mache ich das am besten? Warte, ich mach's schnell weg, vielleicht verreckst du. Ja, ich komme sowieso noch nicht auf den Moment. Okay, gut. Sonst würdest du also verrecken. Ja, mach einfach. Verdammt, hey, wenn ich jetzt mit Schiff vorlaufe, fliege ich definitiv wieder runter. Hure Shit. Was habe ich jetzt gemacht? Was soll da? Ja, das wundere ich mich echt. What the fuck? So, jetzt habe ich den Block, den du gesagt hast. Oh, jetzt ist es genau nebendran. Holy. Achtung, das Wasser geht weg, Achtung! Ich bin. Oh. Okay, jetzt lass einfach mal das Wasser an einem Punkt. Jetzt. Ah, nein, hey, mach's wieder. Mach wieder. Hey, ich habe kein Holz dabei. Shit. Für was brauchst du Holz? Um eine Schaufel zu machen, damit ich das Ding abbauen kann. Hey, nein, wie groß muss jetzt die Plattform werden? Was muss ich jetzt da genau machen? Moment. Ja, ich habe vor allem gar keinen Stein mehr, ich habe gar nichts mehr dabei. Ja, ich hol schnell irgendetwas. Holz. Nimm schnell das Wasser weg. Wieso? Holy shit! Ja, was es ist läuft? Alles voll. Hure geil. Hey, aber dort musst du den Cobblestone wieder wegmachen nachher, gell? Ja. Weil sonst kommen Viecher rüber. Okay, aber. Hey, nimmst du noch Fackeln mit oder so? Sonst spawnen da überall Viecher. Ich hab nicht einmal das Schwert dabei, Mann. Alter. Oder ein bisschen Stein und Holz. Und das Wasser geht irgendwie nicht weg. Was läuft? Ja, du musst das Wasser weglassen gehen lassen. Lass weggehen lassen. Ja. Jetzt, wow, jetzt ist es weg. Hey, unten müssen wir ein Auffangbecken bauen. Das mache ich so schnell. Nein, also Leute, einfach mal das Wasser. Also Moment, jetzt irgendwie so und bam. So, jetzt. Okay. Okay, hast du jetzt mal entschieden, wo es bleibt? Ja, ist gut. Aber hast du Holz Ja. und Stone und so? Oh nein. Aber Fackel. Fuck! Ja, Hallo. dort da oben müssten wir ausleuchten, nicht dort unten. Ja nein, dort spawnt ja gar nicht, weil wir ja dort sind. Also Ah. wie viel Scheiß soll ich mitnehmen? Ja, wie viel haben wir noch? Zwei Stacks. Oh Gott, wie viel hast du abgerührt? Was, wie viel? Zwei Stacks? Nicht wirklich, Ja. oder? Shit, ja, dann nimmst du halt einen mit. Aber der reicht auch Ich nehme noch nicht. 16 Holzstämme. Dann nimmst du halt. What the fuck? Dann nimmst du halt einfach alles mit, was noch hat. Oh nicht. Also, ja. Oder vielleicht eine kleine Reserve, aber ja. Oh nein. Aber dann müssen wir ja nachher hure wieder Offscreen Cobblestone farmen. Wenn du so eine Plattform baust, geht es verdammt schnell weg. Okay, die Plattform unten ist jetzt schon ein bisschen grösser als vorher, aber wenn wir die Jahre Cobblestone farmen, bis wir da alles bauen. Oh mein Gott. Oh Gott, wir sollten jetzt nicht an der Wand machen. Ah ja, stimmt, das geht so ewig. Ich versetze es sonst jetzt schnell. Nein, nicht. Möglicherweise nicht. gehst du runter. Möglicherweise gehst du runter, Ja, aber das Risiko ist es wert. möglicherweise. Nein, machst du das Crafting Table. Und eine Schaufel und bau den Schnee ab nachher. Wow, what the fuck. So, Holy. jetzt. Ja, da ist Holz. Scheiße, die Fackel ist kaputt gegangen, egal. Und das Wasser fließt unten wieder überall hin. Ah, ja, Ja, das geht auch. das ist nicht gewollt gewesen. So, machen wir noch Chest, dass ich das wertvolle Zeug kann rein tun kann? Nee. Ja. Wo soll jetzt die Crafting Table Dings machen? Und wieso machst du da Oh, ist egal. auf verschiedenen Höhen? Weil da tun die Viecher spawnen, okay? Also, Ah, ist das fürs Wasser jetzt? Hä, nein. Ja, da unten ist das Wasser, dann können die Viecher da oben laufen, sterben und ja. Das ist krass. Gute Idee. Ah, jetzt check ich's. Ah, wir bauen Hast du noch Eimer? Ah, wir bauen jetzt nur auf die Seite. Ja, einmal habe ich genau dort die Kiste, die ich gemacht habe. Nein, Moment, nein. Ah. Also Moment. Okay. Ich wollte eben schauen, ob es genug weit ist. Ja, ist ziemlich. Ja. Jetzt muss ich da noch alles. Ah, wahrscheinlich, ich mach mal den Schnee weg, dann können wir den wenigstens als Schnee verwenden. Wo ist jetzt die Kiste? Unplatziert. Und wo ist das Zeug, das dort war? Hast du? Oh, okay. Wie viel Stone hast du noch? Okay, bau du einfach Mehr mal. als zwei Stacks. Gut. Wir sollten Bäume mal abbauen. Ja, definitiv. Wieder mal. Aber Also, Moment. weißt du, Holz hast du viel schneller genug als Stein. Ja, wieso machen wir alles? Ja, wieso machen sie? Ja, nein, so viel hast du nicht, aber du hast so schnell genug, weil du es nicht brauchst, meine ich. Also, weil du viel weniger Holz brauchst als Stein, weil du Stein immer baust. Wo ist das Okay, Wasser? also. Das Wasser ist weg. Ah, ich has. Ey, aber wenn wir nur eins Wasser haben, dann können wir ja gar nicht mehr runter. Also, wir müssen ein neues Wasser holen, gell? Oder wir machen einfach da das Loch. Ey, der funktioniert ja gar nicht. Ah doch. Und jetzt müssen wir mit dem Eimer muss einen runter und noch mehr Wasser holen. Wow, Ja, aber pass auf. Ey. Was aber? So. Soll ich runtergehen? Willst du den Eimer? Okay. Was Ich willst gehe du? das Risiko ein. Und da. Aber Ja, du musst hey, jetzt ist der Part wieder so verdammt lang. Ich glaub's nicht. Lang und nicht wirklich interessant gewesen, oder? Ja, beides. Ja. Okay, ich gehe noch schnell runter und sterbe und dann, wenn ich gestorben bin, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Part. Juhu. Okay, ja. Hä? Hä? Egal. Eben, bis zum nächsten Part. Wir machen da weiter. Es ist extrem spannend, wie man sieht. Oh, das Wasser hätte mich fast über die Klippe getrieben. Vielleicht sollten wir das offscreen machen. Denkst du, also machst. Aber jetzt wollen wir ja nicht so viel bauen, oder? Nein. Ja, Aber man okay. könnte Besprechen wir das. Besprechen wir das langweilig nachher. Dann. Ja, das stimmt. Okay, und dann vielleicht noch ein bisschen offscreen gehen Cobble farmen und dann bis im nächsten Part. Ciao zusammen. Tschüss zusammen.